Wir von Isabella Deutschland bieten Ihnen exklusiv nur in Deutschland, Österreich und in der Schweiz diese Deichselhaube von Isabella an. Aus Voll-PVC gearbeitet mit dem Original Isabella-Logo können Sie Ihre Elektro-Installationen am Wohnwagen vorne an der Deichsel schützen. Wenn Sie es drauf gemacht haben, auf die Deichsel unten einfach den Klettverschluss öffnen und wieder verschließen. So ist es dementsprechend schnell montiert.